Allons, Marie-Louise, ne pleure plus. Tu partiras bientôt. Tu verras. En Suisse, c'est la paix. Kannst du dir mal vorstellen, was die Kinder da draussen mitmachen müssen? Voici mademoiselle Rüegg et tu seras très heureuse chez elle. Es ist eins von diesen Franzosenkind und das kommt zu uns. Was machst du da? Ja, der Papa weiß gar nichts. No. Hinter meinem Rücken. Gerade das, was ich nicht vertrage. Stimmt, was hast du denn, Schätzli? Was ist denn mit dir? Mais qu'est-ce que tu fais, Marie-Louise? Aber wissen Sie, was mich so traurig dunkt? Das Kind kann nicht lachen. Ah, c'est notre maison. Ein Babyhaus. Ah, Monsieur Rüegg. Doch weiss Gott dem Schätzli mal ein bisschen die Schweiz zeigen. Je mehr Sie das Kind verwöhnen, desto schwerer wird es ihm, wenn es wieder mal muss fort. Sie müssen immer ein bisschen daran denken, in absehbarer Zeit muss sie wieder heim nach Frankreich. Wir bringen nicht mehr fertig, als ein paar Tausend von diesen Kindern da reinzuholen. Warum holen wir nicht mehr da rein? Monsieur Rüegg, je ne veux pas partir. Auch Ihnen sind die Augen erst aufgegangen, wo Sie es selber erlebt haben. J'adore votre infinie majesté. Je vous remercie de la bonté que vous avez eue de me préserver en ce jour.